Hey, ich bin Heinrich und zum Jahreswechsel war ich 3 Monate in Los Angeles. Ich habe dort gelebt und gearbeitet und kann vorab schon mal sagen, es ist nicht alles Gold, was glänzt. Dennoch hat diese Stadt einen besonderen Platz in meinem Herzen gewonnen. Warum das so ist, erfahrt ihr in diesem Video. Der Kulturschock war groß, als ich angekommen bin. Wo ist mein bigger, better USA? LA fühlt sich an wie eine überdimensionierte Kleinstadt. Überall Wohngebiete und nur ein paar kleinere Ballungsräume, in denen sich die Attraktionen und Einkaufsmöglichkeiten befinden. Ich habe direkt am Hollywood Boulevard gewohnt und hatte somit zumindest etwas Leben um mich herum. Doch auch hier. Die einzigen Stars und Sternchen, die man sieht, sind die auf dem Boden und der Sternenhimmel über dem Griffith Observatory. Auch die massiven amerikanischen Autos, die man aus den Filmen kennt, sind hier eher selten. Stattdessen dominieren effizientere asiatische und europäische Hersteller das Straßenbild. Etwas anderes, das ich absolut unterschätzt habe und das in kaum einem Hollywood-Streifen auftaucht, ist die hohe Obdachlosigkeit und das Elend, das damit einhergeht und einem somit täglich auf der Straße begegnet. Was bei dem hohen Preisniveau aber eigentlich verständlich ist. Fast $3.000 hat meine Firma pro Monat für mein 40 Quadratmeter Zimmer in Hollywood bezahlt. Ja, die Lage war gut und das Zimmer bis auf ein paar Küchenschaben auch ganz nett, aber $3.000? Wer soll sich das leisten? Man verdient in Kalifornien mehr als zum Beispiel hier in Berlin, aber selbst für die Einheimischen ist das eine stattliche Summe. Entsprechend ist die Wohnsituation dort angespannt. Hinzu kommen hohe Lebensmittelpreise und Lebenshaltungskosten. Mir ist im Ralphs anfänglich förmlich die Kinnlade runtergefallen, als ich die Preise gesehen habe. $10 für eine Packung Hackfleisch, $5 für Toastbrot, $4 für eine kleine Packung tiefgefrorenen Blumenkohl, um nur ein paar Beispiele zu nennen. Habe ich überhaupt etwas Positives zu sagen? Absolut. Denn das war nur der Anfang. Die ersten Tage und Wochen. Je mehr ich mich an diese Stadt gewöhnt habe und feststellen musste, dass die Leute super nett sind, das Wetter einfach nur fantastisch ist und das Drumherum ein echtes Abenteuer, war ich angekommen. Als Berliner in Los Angeles. Das Leben und Arbeiten war echt entspannt. Einkaufen? Okay, mindestens 30 Minuten Fußweg von meinem Apartment entfernt. Aber auch ein schöner Spaziergang entlang am Hollywood Boulevard. Nightlife, ein paar schöne kleine Kneipen mit Möglichkeiten für Billard und Darts und super viel Leben. Denn wer echte Sehenswürdigkeiten im klassischen Sinne sucht, wird nicht unbedingt fündig. Was LA bietet, sind Erlebnisse aus dem Leben. Schaut euch ein Eishockeyspiel in der Crypto.com Arena an, macht eine Wanderung im Griffith Park und besucht das Hollywood Sign sowie das Observatory. Schlendert über den Rodeo Drive oder geht am Santa Monica Pier spazieren. Die Möglichkeiten sind vielfältig. Ein weiterer großer Pluspunkt in LA ist das öffentliche Verkehrsnetz. Entgegen vieler Klischees sind die öffentlichen Verkehrsmittel in Los Angeles eine durchaus brauchbare Alternative zum Auto. Mit der Metro und den Bussen kommt man gut und relativ günstig durch die Stadt. Besonders für Touristen, die sich die teuren Parkgebühren und den Verkehrsstress sparen möchten, sind sie eine echte Empfehlung. Und wenn ihr filmaffin seid, schaut euch unbedingt die Universal oder auch die Warner Bros. Studios an. Denn diese seht ihr so anderswo nicht. Würde ich LA für einen Urlaub empfehlen? Als einziges Reiseziel vermutlich nicht. Das Wichtigste habt ihr hier nach ein paar Tagen gesehen. Und wer sich mehr für das Leben hier interessiert, wird das in wenigen Tagen sowieso nicht kennenlernen. Wenn ihr LA aber als Station nutzen wollt, um zum Beispiel einen Roadtrip durch die angrenzenden Nationalparks zu machen oder um nach Hawaii weiterzufliegen, dann schaut auf jeden Fall vorbei. LA ist ein Erlebnis und was kleinteilig nicht viel bietet, ist als großes Ganzes vielleicht doch eine Sehenswürdigkeit. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst ein Like da. Bis zum nächsten Mal, euer Heinrich.